I'm doing something very dangerous now. Ich mache jetzt was sehr Gefährliches. Taking notes out. Ich hole mir einen Notizzettel, einen Spickzettel raus. It's very seldom that I speak from notes. Es ist sehr selten, dass ich von einem Zettel aus ablese. Maybe you should put it down. Okay. I want to be able to see. It's very seldom that I speak from notes. Es ist sehr selten, dass ich von einem geschriebenen Text aus ablese. But I have something that I consider to be very important to share with you tonight. Ich habe aber heute Abend etwas, was ich als sehr, sehr wichtig ansehe, mit euch zu teilen. And I'm going to time myself so I don't take too much of your time. Und ich werde mir selber da eine Uhr hinlegen, damit ich sehen kann, dass ich euch nicht zu viel von eurer Zeit stehle. And then after about an hour or so, maybe an hour and a few minutes more, we'll have a brief intermission and to get some air and then we'll have a question and answer session in the second half of our evening. Wir werden also etwa eine Stunde jetzt verbringen mit dem Programm, danach folgt eine Pause, damit jeder auch mal frische Luft schnappen kann und danach wollen wir dann in eine Frage- und Antwortensitzung einsteigen. I've come here tonight to share with you what I consider to be a very big idea. Ich bin heute Abend zu euch gekommen, um euch mit etwas zu teilen, was ich als eine außerordentlich große Idee ansehe. I assume that most of you have read at least one or more of my books. Ich nehme mal an, dass die meisten von euch eins oder mehrere eurer Bücher bereits gelesen haben. So I'm not going to spend time tonight retracing my steps or explaining those books to you. Deswegen möchte ich heute Abend nicht so viel Zeit oder keine Zeit damit verbringen, all diese Schritte in meinen Büchern neu durchzugehen oder euch die Inhalte der Bücher nochmal neu nahezulegen. But I would like to spend some time tonight talking about some ideas that have arisen out of those books. Ich möchte die Zeit vielmehr heute Abend mit euch verbringen, etwas Zeit damit zu haben, die Ideen, die in diesen Büchern sind, etwas weiterzuentwickeln. And sharing with you about a thought that I have, as I said a minute ago, a big idea. Und ich möchte da einen Gedanken mit euch teilen, der aus diesen Büchern entstanden ist, wie ich schon sagte, eine sehr große Idee. This idea is so big that I believe it could change the world. Diese Idee ist so umfassend, dass ich glaube, dass sie die Welt verändern könnte. In fact, I believe that it will change the world. Es ist sogar so, dass ich daran glaube, dass sie die Welt verändern wird. It is going to change everything on our planet, and it is not a matter of whether, but simply when. Und es wird alles auf diesem Planeten verändern. Und es ist nicht die Frage, ob das geschieht, sondern nur, wann das geschieht. This idea that I'm going to share with you tonight will be embraced by humanity because, in a sense, humanity has no choice. Diese Idee, die ich heute Abend vorstellen würde, die Menschheit wird sich diese Idee zu eigen machen, weil die Menschheit in Bezug auf diese Idee gar keine Wahl haben wird. No choice because the idea emerges from and flows from a process called evolution. Und das ist deswegen keine Frage, weil diese Idee von etwas entstammt und aus etwas herausfließt, was man den Prozess der Evolution bezeichnet. Evolution demands it. Die Evolution verlangt das regelrecht. Evolution requires it. Die Evolution setzt das voraus. And evolution will produce it. Und die Evolution wird das auch hervorbringen. And by now you may perhaps be wondering what this big idea is. Jetzt stellt ihr euch vielleicht die Frage, worum geht's denn eigentlich jetzt bei dieser großen Idee? But before I share it with you, I would like to set the stage just a bit.
Bevor ich aber euch diese Idee vorstelle, möchte ich die Bühne dafür ein bisschen bereiten. By the way, may I ask, how many of you speak English? Ich möchte mal fragen, wer von euch spricht alles Englisch? Okay, so it's just a little less than half of you. Ungefähr etwas weniger als die Hälfte. Okay. Let me set the stage for the sharing of this idea. Ich möchte also zunächst die Bühne bereiten, um diese Idee mit euch zu teilen. By saying to you that humanity is now entering a rather extraordinary time. Und das möchte ich dadurch tun, dass ich euch verkünde, dass die Menschheit gerade eine ziemlich außergewöhnliche Zeitspanne betritt. Now I know that people say that throughout human history. Public speakers have been saying this is a very important time in the history of humanity for centuries. Mir ist es klar, dass das zu allen Zeiten passiert ist. Öffentliche Redner haben jahrhundertelang gesagt, dies ist jetzt eine ganz besondere Zeit. And indeed, it is true that every time in humanity's history has been an important time. Und es ist natürlich wahr, dass jede Zeit in der Geschichte der Menschheit eine wichtige Zeit gewesen ist. Yet now I believe the argument can be made that this is not only an important time, but if I could use the word, a critical time. Man kann jetzt das sogar so sagen, jetzt ist die Zeit gekommen, es ist nicht nur mehr eine wichtige Zeit, es ist jetzt eine Zeit, wo die Dinge kritisch sind. It is critical because of what is happening. Und kritisch sind sie deshalb aufgrund dessen, was da alles geschieht in der Welt. And what is happening can be reduced to a single word. Und das, was auf der Welt geschieht, kann man auf ein einzelnes Wort zusammendampfen. Change. Wandel. Change is occurring on our planet today more rapidly and more expansively than ever before. Der Wandel ereignet sich auf unserer Welt viel schneller und viel umfassender, als das jemals zuvor der Fall gewesen ist. Everything is changing, Alles verändert sich. and it is changing overnight. Und die Veränderung ereignet sich von einem Tag auf den anderen. Change is happening so fast that humanity is threatened to be overrun by its own forward motion. Es kann sein, dass die Menschheit von ihren eigenen Emotionen total überrannt und überwältigt wird. Let me give you some examples. Ich möchte Beispiel dafür geben, wie dieser radikale Wandel sich so schnell ereignet. When I was a child, it never occurred to me to worry about whether the screen door on the back of my house was locked. Als ich noch ein kleines Kind war, war es mir ganz egal, ob die Tür hinten bei unserem Haus verschlossen war. People could come and go in my home without worrying about being confronted with a locked door. Die Menschen konnten bei uns im Haus ein- und ausgehen und mussten sich über eine verschlossene Tür keine Gedanken machen. Friends, in fact, did exactly that. Und Freunde haben genau das gemacht, die sind einfach ein- und ausgegangen. And so did close neighbors as well as family members, relatives. Und das galt auch für Nachbarn aus der Nähe oder auch die Verwandtschaft, konnte ein- und ausgehen. People would come and go in my house all the time. Die ganze Zeit sind Menschen in meinem Haus ein- und ausgegangen. That's the childhood in which I grew up. Und das war die Kindheit, in der ich aufgewachsen bin. Today in the United States, you don't dare leave your back door wide open. Und heutzutage in den Vereinigten Staaten wird man sich nicht wagen, die Hintertür weit offen stehen zu lassen. Things have changed. Die Dinge haben sich verändert. When I was a child, it never occurred to me that there would be anything wrong with going to the old swimming hole, going to the lake or the pond, and going for a quick afternoon swim on a hot summer day. Als ich noch klein war, hat es keine Rolle gespielt, ob man mal eben schnell in die Schwimmhalle gegangen ist oder irgendwie an einen Baggersee oder einen Teich, um einfach mal sich ein bisschen Abkühlung zu verschaffen an einem heißen Sommertag. We all just did that without thinking. Das haben wir ohne großes Nachdenken einfach immer gemacht im Sommer. Today, we have to make sure the sign doesn't say, no swimming allowed, the water is polluted. Heute müssen wir genau hinschauen, ob es sich nicht da ein Zeichen befindet an diesem See, wo steht, Schwimmen verboten, das Wasser ist verschmutzt. Perhaps not in Austria, but certainly in the United States. Vielleicht nicht in Österreich, aber ganz gewiss in den USA. I should tell you that I've spent the last 4 days in Austria, and this is a paradise. Ich muss euch sagen, ich habe die letzten 4 Tage in Österreich
Ich muss euch sagen, ich habe die letzten 4 Tage in Österreich verbracht und ich muss bestätigen, dies hier ist ein Paradies. I have never been in a more beautiful place. Ich bin niemals zuvor an einem schöneren Ort gewesen. And the people here are beautiful as well. Und die Menschen hier sind auch schön. Friendly and open and willing to be of service whenever they can. Freundlich, offenherzig und immer bereit, einem Gefallen zu tun. And intellectually aware. Und sie sind sich auch von ihrem Intellekt her den Dingen bewusst. And so for those reasons it's very exciting to be in this wonderful place. Und deswegen, aus diesen Gründen, ist es ganz aufregend für mich, an diesem wunderbaren Ort zu sein. When I was a child, it never occurred to me that I would have to be patted down and searched before entering my elementary school. Als ich Kind war, da wäre mir niemals eingefallen, dass man mich einer Leibesvisitation unterzogen hätte, wenn ich in die Grundschule gekommen wäre. But today in the United States and elsewhere in the world, exactly such things are happening with 5, 7 and 10-year-olds. Heutzutage muss man das in den USA und auch anderswo auf der Welt mit 5-, 7- oder 10-jährigen Menschen machen. Man muss die untersuchen, ob die was bei sich haben. When I was a child, it never occurred to me that I would have to get virtually undressed in order to get on an airplane. Und als ich ein Kind war, wäre mir niemals eingefallen, dass ich sozusagen mich total entkleiden musste, um auf ein Flugzeug zu betreten. I always get worried when they say, take off your belt. Ich bin immer etwas beunruhigt, wenn sie sagen, bitte legen Sie Ihren Gürtel ab. Because I think, what happens if I've lost weight? Dann denke ich mir, was wäre denn, wenn ich jetzt auf einmal eine Abmachungskur gemacht habe? Could be a very embarrassing moment. Da könnte man sich recht peinlich fühlen in dieser Situation. Many things have changed through the years. Im Laufe der Jahre haben sich viele Dinge verändert. I've mentioned just a few. Ich habe jetzt nur mal ein paar aufgezählt. Not everything that has changed is bad. Nicht alles, was sich verändert hat, muss deswegen automatisch schlecht sein. There have been remarkable advances in science, in medicine, in technology. Es gab beeindruckende, überwältigende Entwicklungen im Bereich der Medizin, der Technologie, der Wissenschaft. But whether the changes are good or bad, the point I am making remains the same. Aber ganz gleich, ob diese Veränderung jetzt nun gut oder schlecht gewesen ist, der Punkt, den ich hier zum Ausdruck bringen will, bleibt der gleiche. The point I am making is that change is occurring all over the place, at every level of life, and it is occurring very, very rapidly. Der Wandel eignet sich überall auf der Welt, auf jeder Ebene des Lebens, und zwar mit einer großen Geschwindigkeit. That is, the space or the time between the changes, I mean major changes, is shortening every year. Damit meine ich, dass die Zeitspanne, die sich zwischen zwei Veränderungen ereignet, in jedem Jahr noch weiter verkleinert. In my grandfather's day, Zu Zeiten meines Großvaters he could live almost an entire lifetime, konnte er fast seine gesamte Lebensspanne verbringen, perhaps 50 or 60 years, vielleicht 50 oder 60 Jahre, without anything major changing in the outer world that would alter his view of things. ohne dass sich jetzt in seiner äußeren Welt irgendwas sehr tiefgreifendes verändert hätte, was auch seine ganze Sicht aufs Leben einem Wandel vollzogen hätte. In my father's time, that window of non-changeability was reduced to about 25 years. Zur Zeit meines Vaters hat sich dieses Zeitfenster des Nichtwandels auf einen Zeitraum von etwa 25 Jahren reduziert. He could live about 25 years before something enormous happening that altered his entire world view. Er konnte 25 Jahre seines Lebens verbringen, ohne dass sich irgendwas so tiefgreifendes ereignet hat, das seine Sicht auf die Welt verändert hätte. I remember, for instance, when the man first walked on the moon. Zum Beispiel erinnere ich mich an den Zeitpunkt, als der Mensch das erste Mal den Mond betreten hat. For those of us who are in this generation and even younger, that doesn't seem like such a big deal. Für die Menschen, die sich jetzt in dieser Generation befinden oder ein bisschen jünger sind, scheint das gar nicht mehr so eine große Sache zu sein. But to my father, it was an enormous thing. It was almost miraculous. Für meinen Vater war das aber eine ganz enorme Sache, fast wie ein Wunder. Man walking on the moon. Der Mensch läuft auf dem Mond umher. And to my grandmother, it was impossible to believe that it was even happening. Und für meine Großmutter war es schlicht und ergreifend unmöglich, daran zu glauben, dass sich so etwas überhaupt zutragen könnte. I recall the day very well
when man first walked on the moon. Ich kann mich an den Tag sehr gut erinnern, als die Menschen das erste Mal den Mond betreten haben. It was on television all over the world, of course. Überall auf der Welt wurde es im Fernsehen übertragen. And they wheeled my grandmother in to place her in front of the TV in her wheelchair. Und man hat damals meine Großmutter in ihrem Rollstuhl direkt vor den Fernsehschirm And they gerollt. turned on the television. Sie haben den Fernseher angeschaltet And they said, Ma, watch this. und dann hat man ihr gesagt, Mama, schaut ihr das an? And she said, yes, it's a very nice movie. Und sie sagt ja, das ist ein sehr schöner Film. See, she could not believe it was actually happening. Seht ihr, sie konnte noch nicht mal glauben, dass sich das tatsächlich zugetragen hat. In my day, in my life, the window of non-changeability has been reduced to about 5 years. Und in meinem Leben, zu meiner Zeit, hat sich dieses Zeitfenster, in dem sich keine tiefgreifenden Veränderungen zugetragen haben, auf eine Zeitspanne von etwa 5 Jahren reduziert. My entire view of the world, of how things are, of how life is dramatically impacted at least every 5 years. Meine Sicht auf die Welt, so wie ich die Welt sehe, erfährt mindestens alle 5 Jahre eine entscheidende Veränderung. First, they're cloning sheep. Zuerst hat man Schafe geklont, Then they're cloning dogs. dann hat man Hunde geklont. Pretty soon, they'll be cloning people. Bald schon wird man Menschen klonen. Of course, more than one me wouldn't be so bad. Natürlich wäre es gar nicht mal so schlimm, wenn es mehr von mir gäbe. Just kidding. Da mache ich nur Spaß. But you see, it never occurred to my mind. You'll understand that even 15 years ago, the idea was so outrageous as it wasn't even part of my reality. You understand? Ihr müsst euch vorstellen, vor 15 Jahren war das so eine unerhörte Idee, dass das noch nicht mal Bestandteil meiner eigenen Wirklichkeit sein konnte. Now they're giving us even more advances that are coming so fast that in the days of my children, the time is about 1 to 2 years. Und die Fortschritte ereignen sich jetzt mit so einem rasenden Tempo, dass zu Zeiten meiner Kinder sich diese Zeitspanne auf etwa 2 Jahre verkürzen wird. Things seem to change overnight. Es scheint so zu sein, dass die Dinge sich von einem Tag auf den anderen grundlegend wandeln. A financially stable world becomes a financially unstable world. Aus einer Welt Overnight. mit einem stabilen Finanzsystem wird von einem Tag auf den anderen eine Welt mit einem instabilen Finanzsystem. Jobs that were once secure are suddenly lost and no longer there. Und Arbeitsstellen, die man noch vor kurzem als total sicher angesehen hat, gehen auf einmal verloren und sie sind einfach gar nicht mehr da. And the stress that this has placed on relationships has caused relationships to end over virtually very little compared to 25 or 30 years ago. Und Beziehungen, die haben sich auch diesem Stress, dieser Belastung ausgesetzt und dadurch gehen Beziehungen in einer sehr, sehr kurzen Zeit kaputt. Please forgive me for taking this much time with the beginning of my talk. Und ich möchte mich dafür entschuldigen, dass ich für den Anfang meines Vortrags so viel Zeit jetzt aufwende. But I'm trying to make the case here. Aber ich möchte mal diesen Fall ganz klar darstellen. I'm making the case that change is happening at so many levels in so many lives that we do not have the tools with which to manage it. Ich möchte klarstellen, dass diese Veränderung sich auf so vielen Ebenen zuträgt und in so vielen Leben, dass wir gar nicht die Werkzeuge zur Verfügung haben, mit denen wir diese Veränderungen bewältigen können. I should like to give you a very dramatic example. Und dafür möchte ich euch ein eher dramatisches Beispiel geben. A woman lies in a hospital room pregnant with child. Eine Frau liegt in einem Krankenhauszimmer und sie ist schwanger mit einem Kind. She is perhaps a day or two away from giving birth. Und sie ist ungefähr 1-2 Tage vorm Entbindungstermin. The doctor comes in Und da kommt der Arzt herein. and he says, I have some difficult news to share. Ich habe ein bisschen schwierige Nachrichten, die ich Ihnen mitteilen muss. We have done some analysis of the embryonic tissue of your unborn child. Wir haben Gewebsproben von dem Embryo von Ihrem ungeborenen Kind entnommen und haben die untersucht. And we see that your unborn child is carrying the genetic signature for
a very serious disease. Wir haben erkannt, dass ihr ungeborenes Kind die genetische Signatur für eine sehr schwerwiegende Krankheit hat. It's muscular dystrophy. Es ist zum Beispiel eine Muskulärdystrophie, eine Muskelschwäche. And the mother says, "Oh my God, Und dann sagt die Mutter, oh mein Gott, is there anything we can do?" gibt es irgendetwas, was wir da tun können? And the doctor says, "Well, as a matter of fact, there is." Und der Arzt sagt, ja, offenkundig gesagt, es gibt da etwas. Because of the advances of modern medicine, Aufgrund der Fortschritte der modernen Medizin we can do a bit of in utero genetic manipulation. können wir eine in utero, also in der Gebärmutter, genetische Veränderung vornehmen. We can actually alter the genetic signature of your child to eliminate or almost eliminate the possibility of his developing muscular dystrophy later in life. Wir können durch einen Eingriff in das Erbmaterial des Kindes die Wahrscheinlichkeit, dass sich diese Krankheit, diesen Muskelschwund später im Leben herausstellt, dramatisch reduzieren. The mother says, "You can? Und dann sagt die Mutter, können Sie das wirklich? You can do that?" Können Sie das tun? "Oh yes," says the doctor. "It's the miracle of modern medicine. Und dann sagt der Arzt, ja, das stimmt, das ist das Wunder der modernen Medizin. We just need you to sign the approval form. Just sign right here. Ich muss jetzt Sie nur darum bitten, diese Einwilligungserklärung zu unterzeichnen. I'll leave the pen with you and you can think about it and sign the form." Ich lasse den Stift bei Ihnen und Sie können darüber nachdenken, dass Sie dieses Formular dann And the mother unterzeichnen. says, "Well, I need to talk to some people. Of course, this is a most unusual idea, a most unusual procedure. Und dann sagt die Mutter, da brauche ich Bedenkzeit, ich muss mich mit einigen meiner nahestehenden Menschen abstimmen. Das ist eine sehr, sehr ungewöhnliche Idee und Vorstellung. And the doctor says, "Of course." Und dann sagt der Arzt, ganz gewiss, das können Sie ja tun. And so she calls her pastor Und dann ruft sie ihren Pastor, ihren Geistlichen an. and she calls her family Und dann ruft sie auch ihre Familie an. and she calls all those people to whom she looks for moral guidance. Und sie ruft alle die Menschen an, die sie normalerweise konsultiert, wenn es um einen moralischen Rat geht. And she says to the pastor, "Pastor Williams, should I allow the doctor to perform this procedure?" Und dann fragt sie ihren Pastor, Pastor Williams, sind Sie der Auffassung, ich sollte bei den Ärzten einwilligen, dass sie diesen Eingriff vornehmen? And the pastor says, Und der Pastor sagt darauf, "Let me see if I understand. lassen Sie mir mal nachschauen, ob ich denn das verstehe. The doctor wants to alter the genetic structure of your child before the child is born?" Ihr Arzt möchte die genetische Struktur Ihres Kindes verändern, bevor das Kind überhaupt erst geboren wurde? That would be against the laws of nature and the laws of God. Das wäre doch gegen das Gesetz der Natur, die Gesetze Gottes. If God did not want the child to be born that way, the child would not be born that way. Wenn der Gott nicht wollte, dass das Kind so geboren wird, dann würde das Kind auch nicht so geboren werden. This is the realm of God, not the realm of man to decide. Das ist das Reich Gottes und nicht das Reich des Menschen, dort eine Entscheidung zu treffen. So the woman says to the doctor when he returns to the room, "I'm sorry, we cannot move ahead with the procedure." Und deswegen sagt die Frau dann zum Arzt, wenn der ins Krankenzimmer zurückkommt, es tut mir leid, aber diesen Eingriff kann ich nicht vornehmen lassen. And the doctor says, "Of course, it's your decision. Dann sagt der Arzt, natürlich, das ist ja Ihre Entscheidung. However, may I ask one question? Aber darf ich Ihnen eine Frage stellen? If we could do something immediately after the birth, 1 hour after the birth, Und wenn wir etwas machen könnten, unmittelbar nach der Geburt, 1 Stunde nach der Geburt, would that be okay?" wäre das für Sie dann in Ordnung? And the mother says, "Oh, of course. Und dann sagt die Mutter, natürlich. Once the child is born, and in fact throughout the child's life, please use all the instruments of modern medical science." Dann sagt die Frau, ja, Sie können, sobald das Kind geboren ist und das wird während des gesamten Lebens des Kindes, alle modernen Instrumente der modernen Medizin zum Einsatz bringen. Bring all the miracles of modern medicine to my child's life as soon as you can. Bringt all die Wunder der modernen Medizin in das Leben meines Kindes, sobald ihr das könnt. And the doctor says, Und dann sagt der Arzt, "Let me see if I understand. lassen Sie mich mal sehen, ob ich das jetzt richtig verstanden habe. If we do this 1 hour after the birth, it's okay with God,
But if we do this 1 hour before the birth, it's not okay with God. Ich möchte das so sagen, wenn wir es eine Stunde nach der Geburt machen, ist es in Ordnung für Gott, und wenn wir es eine Stunde vor der Geburt machen, ist es nicht in Ordnung für Gott. And the woman says, that's right. Und dann sagt die Mutter, genau so ist das. You see the problem. Seht ihr hier das Problem? We do not have the moral compass with which to deal with 21st century technologies. Wir sind nicht in diesem moralischen Entwicklungszustand angekommen, um mit der Technologie des 21. Jahrhunderts vollkommen verantwortungsbewusst umzugehen. We do not have the philosophical, psychological, spiritual underpinnings with which to make the decisions that our advancing evolution places before us. Wir haben noch gar nicht die Grundlagen im Bereich von Psychologie, Psychiatrie, Spiritualität, um mit all diesen Veränderungen, die jetzt im Leben vor uns gestellt werden, auf verantwortungsbewusste Weise umzugehen. We are trying to use centuries-old theological ideas to deal with modern, present-day challenges and problems. Wir verwenden philosophische, theologische Ideen, die schon Jahrhunderte Jahre alt sind, um mit ganz modernen technologischen, medizinischen Entwicklungen umzugehen. And so we have a peculiar problem that presents itself at this juncture in human history. Und deswegen stellt sich für uns an diesem Schnittpunkt der menschlichen Geschichte ein ganz besonderes, bestimmtes Problem. The problem is this. Und das Problem ist das folgende. While everything is changing rapidly, some things are not changing at all. Während sich so viele Dinge gleichzeitig so rasant ändern, gibt es gewisse Dinge, die sich überhaupt gar nicht ändern. Science is changing. Zum Beispiel ändert sich die Wissenschaft. Medicine is changing. Die Medizin ändert sich rasant. Technology is changing. Und die Technologie hat unglaubliche Fortschritte gemacht. Theology is not. Die Theologie jedoch nicht. And so it is as if we were going into a 21st century operating room performing surgery with a very sharp stone. Es ist also so, als ob wir uns in einen Operationssaal des 21. Jahrhunderts begeben und mit einem geschärften Stein eine Operation vollführen. I mean, if medicine refused to make advances, if technology refused to make advances, if science refused to make advances, we would never be where we are today. Hätte zum Beispiel die Wissenschaft, die Medizin oder Technologie sich geweigert, solche Fortschritte vorzunehmen, wie sie sich ereignet haben, dann wären wir niemals an diesem Platz angekommen, wo wir uns heute befinden. Now I realize that what I'm going to say from now on for the rest of the night is going to be very challenging. Und mir ist klar, dass alles das, was ich von jetzt an für den Rest des Abends sagen möchte, eine ziemliche Herausforderung darstellt. I realize that not all of you will agree. Und mir ist auch klar, dass vielleicht nicht alle von euch mit mir übereinstimmen werden. When we start talking about theology, not everyone agrees. Es ist so, wenn wir anfangen, über das Gebiet der Theologie zu reden, dann sind nicht alle Menschen miteinander in Übereinstimmung. So I'm going to ask your indulgence. Und deswegen möchte ich bitten, dass ihr da ein bisschen nachsichtig seid. As a room of intellectually stimulating people, I'm going to ask you to allow me to present a radical idea, and if you disagree, to simply notice that you disagree. Wenn ich jetzt also nun diese Ideen vortrage, dann möchte ich, dass ihr die einfach unvoreingenommen annehmt, und wenn ihr nicht meiner Meinung seid, lasst euch einfach mal drauf ein und hört einfach mal meine Worte. It's okay, of course, if you disagree. Es ist natürlich vollkommen in Ordnung, wenn ihr anderer Meinung seid. And during the question and answer session, you'll have an opportunity to announce your disagreement if you wish. Und wenn wir dann in die Fragen und Antworten einsteigen, habt ihr auch sehr wohl auch die Gelegenheit, eure andere Meinung vorzubringen, wenn ihr denn das so möchtet. So the question is, can we remain friends even if we disagree about something as profound as God? Und deswegen möchte ich vorbringen, können wir uns in Übereinstimmung darüber bringen, dass wir alle zusammen Freunde bleiben, selbst wenn wir so ein tiefgreifendes Thema wie das Thema Gott hier zum Thema machen. Of course, I have to believe that if you expected to hear something other than radical ideas, you'd never come to a lecture by a guy who wrote a book called Conversations with God.
Und ich möchte einfach mal die Annahme treffen, ihr wärt wahrscheinlich nie hierher gekommen, wenn es nicht um so ein radikales Thema gehen würde, wie zum Beispiel Gespräche mit Gott zu führen. Except the poor mayor here, he's trapped by his duty. Ausnahme möchte ich hier für den Bürgermeister machen, er ist aufgrund seiner Pflicht hierher gekommen. But he's also a member of the political establishment, so he understands about polite disagreement. Und er ist aber auch Mitglied des politischen Establishment und deswegen weiß er, wie man auf höfliche Weise unterschiedlicher Meinung sein kann. Even the mayor would not want everyone to agree with every one of his ideas. Selbst der Bürgermeister würde nicht wollen, dass jeder seiner Bürger mit allen seiner Ideen in 100%iger Übereinstimmung steht. Well, maybe he would actually. Vielleicht mag er das doch. So here's the idea. Also das ist jetzt die Vorstellung, die Idee. I believe humanity needs to develop and to create a brand new theology. Ich meine, die Menschheit muss eine vollkommen neue Theologie entwickeln und erschaffen. Not a theology that throws out our old ideas about God. Nicht eine Theologie, die unsere bisherigen Ideen über Gott komplett über den Haufen wirft. But a theology that expands upon those old ideas large enough to encompass today's enlarging realities. Aber eine Theologie, die einer Erweiterungskur unterzogen wird, dass sie geeignet ist, all die momentanen Entwicklungen mit abzudecken, die wir in unserer modernen Welt haben. As a matter of fact, I'll go further. Und ich möchte das sogar noch einen Schritt weiter tragen. I believe that evolution requires us to develop a new theology. Ich meine sogar, dass die Evolution von uns das verlangt, eine solche neue Theologie hervorzubringen. Because I believe evolution is noticing that our old theologies are simply no longer applicable and no longer working in the first quarter of the 21st century. Ich meine, dass die Natur und die Evolution vor allem auch festgestellt hat, dass unsere bisherige Theologie nicht länger auf das erste Viertel des 21. Jahrhunderts anwendbar ist. It is a sad commentary on humanity's religions that religions have been the cause of more wars and conflicts than any other single element of human life in the past 50 years. Es ist ein sehr trauriger Kommentar, den man über die Geschichte der Menschheit und halt über die Theologie aussprechen muss, dass Religion die meisten Kriege und Unruhen auf der Welt verursacht haben, mehr als jedes andere Element des menschlichen Lebens. Even with that having been said, you might ask the following question. Und selbst wenn das jetzt gesagt wurde, könntet ihr nun die folgende Frage stellen? What is so bad about letting our old theologies stay in place right where they are? Was wäre denn so schlimm daran, wenn unsere alten Theologien, unsere alten Religionen genauso blieben, wie sie denn jetzt sind? I would propose that to do so is not only inconvenient and difficult, but actually dangerous.